Ja, herzlich willkommen hier zu einem neuen Video. Wir sind hier gerade unterwegs in Unterammergau und laufen gerade rauf zum Kürschling. Ja, und von dort queren wir dann weiter rüber bis zum Kolbensattel. Ja, und da geht's dann bergab. Natürlich mit dem Bob. Viel Spaß mit dem Video. Vom Wanderparkplatz in Unterammergau starten wir unsere Tour zum Kürschling. Direkt hinter dem Parkplatz biegen wir rechts ab in Richtung Schleifmühlklamm. Der Steig verläuft hier entlang der Schleifmühlenleine, welche man unter Zuhilfenahme von mehreren Brücken des Öfteren überquert. Immer wieder halten wir an und genießen das Rauschen der vereisten Wasserfälle. Wir folgen den gut gesicherten Steig nun weiter bergauf und passieren dabei weitere eindrucksvolle Wasserfälle und Bachläufe. Verlassen wir die Klamm und folgen dem Forstweg weiter bergauf in Richtung Kürschling. Wir überqueren ein tief verschneites Almgelände und passieren eine kleine Kapelle. Unterhalb vom Sonnenberggrat queren wir den Hang dann weiter in Richtung Kürschling und können schon bald das August-Schuster-Haus am Gipfel erkennen. Wir sind jetzt hier oben angekommen am Kürschlinghaus. Ja, inzwischen hat es auch wieder ein bisschen angefangen zu schneien, aber nicht weiter schlimm, also kein großer Wind dabei. Ja, jetzt machen wir kurz unsere erste Teepause und dann fahren wir ein Stück wieder bergab mit dem Bob, bis wir dann rechts abbiegen Richtung Kolbensattel. Von den Pöschlinghäusern aus fahren wir mit dem Bob nun bergab bis zur Wegkreuzung zum Kolbensattel. An der Wegkreuzung ziehen wir wieder unsere Schneeschuhe an und biegen dann rechts ab auf den Weg in Richtung Kolbensattel. Der Weg verläuft ohne größere Gegenanstiege, am Hang entlang und führt uns dabei durch den tief verschneiten Wald. Am Kolbensattel kommen wir dann wieder zurück in den Trubel und es geht vor uns mit den Zipfelbobs wieder rasant bergab ins Tal. Angekommen folgt dann der eher unschöne Teil der Tour. Dem entsteht noch eine gute halbe Stunde Rückweg entlang der Straße nach Unterammergau bevor.